Hallo, hier ist Sophie von Easy German with Sophie. Aussprache. Zehn Wörter mit Ö. Do you know all of their words? Kennst du alle Wörter? Der Löwe Der Föhn Das Öl Das Olivenöl Die Öffnungszeiten Hören Der Bahnhof Die Bahnhöfe Österreich Österreich ist schön Der König Fröhlich Die Menschen sind fröhlich Thanx for watching my video. Please subscribe to my channel. See you soon